Gehe ich mal rüber zum Mansa. Hier ist ja sowieso nichts los in meinem Königsbungalow. Gehe ich mal rüber zum Mansa. Warum bin ich überhaupt König? Zum Mansa. Ich rufe ihn mal kurz an. Mansa, kann ich noch mal rüberkommen? Hier ist so langweilig. Blieb die Miss Morde. Come down. Okay, bis gleich. Ist nichts los hier. Da bin ich in der Church of Life. Oh, hier kommt eine Konfirmationsgruppe. Mansa! Bleib's Mordigis, Mann, wie die Time die Schächter sei. Mansa, bleib's Mordigis. Komm her, Jerry, so mal nett, was mal reinwatch bei mir, hä? Komm her. Siehst du den kleinen Wilder, Alter? Siehst du das kleine Stück Scheiße meines Vorgesetzten, meines Priesters? Mansa, bleib's Mordigis, Mann. Der Wilder, Alter, der kommt gerade direkt vom Edeka, Alter. Du weißt schon, unten hier, Eckernförder Straße, fast bei der Levin, das ist noch ein dicker Edeka, ne? Gegenüber von Freda. Mansa, bleib's Morde, tschüss, Mann. Das ist der einzige Edeka-Markt, der richtig geiles Obst hat. Das ist der einzige Supermarkt in Kiel, der geiles Obst hat, Alter. Wenn du reinkommst, gleich rechts, der ganze Schiss. Aber weißt du was, die verarschen einen, Alter. Hast mal geguckt, die Preise da, Alter. Heidelbeer hier, du weißt schon, ne? Johannisbeeren und so ein Mist. Dafür blechen wir doch nicht so viel Cash. Bei Juve Kortenbergen on the Old Market of Life. Du weißt schon, der Gemüsehändler vom alten Markt, Alter. Ich kenn Juve, Alter. Der versucht auch immer schon seinen Scheiß zu verkaufen. Jerry, wir haben echt ein Problem. Wir müssen los, Alter. Wir müssen Beeren pflücken. Bleib smurri, tschüss mal. Ich will Beeren pflücken. Das kostet nichts, Alter. Ich will ein bisschen in die Nature. Aber ich war in den Gärten, du weißt schon, hinten on the Old Brook of Norton with the Insects. Mansa, bitte mich smurri, tschüss mal. Du hörst mir gar nicht zu, du kleiner Wichsfrosch. Wir gehen direkt zu den Gärten, Alter, hier. Und weißt du was? Wir breaken einfach mal in so einen Garten ein. Ich hab mal Bock, da was zu zocken, Alter. Die haben die dicksten Brombeeren da und die Himbeeren. Und die pflücken die nicht. Mansa, wir können nicht in einen fremden Garten. Bitte, wie smurdy, tschüss, Mann. Auf welcher Side standest du überhaupt? Ich brauch ein paar Beeren, Alter. Ein bisschen Hirsleben, oder was? Mansa! Halt's Maul. Okay, Mansa. Die kleine Jerry, ja, vorher will ich meine kleine Konfirmandin voll spritzen. Mansa, Mann. Down, Joseph Life. Mansa, die haben Konfirmationsunterricht. Mann, die haben alle Ferien, Jerry, Mann. Aber die kommen hier freiwillig her. Normalerweise um diese Zeit, Alter, wo gerade die Schulferien laufen, müssen wir woanders sein, Jason of Life. Aber nein, die kommen hier freiwillig in die Church of Life. Hä? Scheißegal, pass auf, wie mach, pass auf. Watch ihn. Mansa, Mann. Watch ihn. Na, du kleine Schlampe, warum bist du nicht im Urlaub? Du stehst auf Kärchen, ne? Du bist richtig so eine kleine Kärchensüchtige, ne? Du stehst richtig drauf. Zu Hause ziehst du dir die Balb rein und das sieht man dir auch an. Du bist richtig artig. Also alles bis oben hin zugeknüpft, damit man hier deine Mandarinenmöpse sieht, die bald entstehen, du Schlampe. Mansa, Mann! Bleib smurdigis, Mann! Muss man auch nicht mit dir talken. Mansa! Bitte mich smurdigis, Mann! Wenn du mit dem allen hier nicht klarkommst, muss man down come of life. Okay, Mansa. Kleine Jerry da. Du musst immer down kommen, da was. Denkst du, was passiert? Komm her, du kleine Maid. Komm her. Blow me one. Was ist das bloß für ein armseliges, verdorbenes Stück Dreck einer kleinen Teenie-Spalte, Alter? So schlecht geblurrt, lange nicht erlebt, oder? Taking inside the mouth of life. Mansa, wir wollen los! Halt's Maul! Und dann schön gesplasht. Sag mal, Mansa, du kannst nicht mehr. Halt doch die Fresse, Wildemann! Wir hauen es erstmal ab! Jerry und ich, Alter, wir machen Drive-Outer in the Outbrook of Life! Schön in die Gärten, Alter, ein paar Beeren zocken! Sag mal, ihr könnt nicht in fremde Gärten rein! Halt's Maul, Wichser! Du hast keine Ahnung, wie es läuft! Du kleines Wilde, Alter, du bist Dreck, mehr nicht! Sag mal, Mansa, ich lass mich nicht... Halt die Schnauze, du armseliger kleiner Wichsfrosch! Du Fleischmütze, du bist nichts weiter als Dreck! Du Pisser, du! Sag mal, Mansa, bitte, wie's wurde, du Pisser! Komm, Jerry, ab in Ferrari of Life!
Mann, musstest du deinen Chef... Er ist mein Chef, ist mir scheißegal. Er wollte mich schon längst rausschmeißen, Alter. Aber was ist das für ein Loser, Alter? Der kriegt mich nicht raus, weil er einfach nur lebendiger Dreck ist, Alter. Er wurde geboren, Alter. Die wollten ihn am liebsten gleich wieder reindrücken in die Fotze seiner Drecksmutter, Alter. Seiner verfickten, gottverdammten Hure, Alter. Pass auf, ich muss mal kurz mit ihm talken. Wilde! Sag mal, Mansa, deine Mutter war eine blutpissende Hure. Sag mal, du... Ist doch wahr, Alter. Wahr oder ist, scheißegal. Sie ist eine blutpissende Hure. Wo wohnt sie denn im Altersheim, hä? Deine Notte, jetzt pisst sie kein Blut mehr, sondern nur noch irgendwelche komischen Windeln, Alter. Die hat sie ein... Das ist ja widerwärtig. Deine Mutter ist ein dreckiges, verschissenes Stück Scheiße. Sag mal, Mama. Jerry, du. Es wird immer geiler. Lass uns das mal in die Gärten, Alter. Mansa, da sind wir, Aubruck. Da sind die ganzen Pisser in ihren Gärten, Alter. Alles Drecksrentner, Alter. Das ist ja auch widerwärtig, ne? Wenn du im Garten endest, Alter. Aber die sind kurz vorm Altersheim. Da haben sie wieder so ein bisschen Spaß, ne? Guck mal, da hängen die ganzen Bären, Alter. Der Wichser hat die noch nicht gepflückt. Warum hängen die da überhaupt? So ein kleiner Pissfrosch. Mansa, bleib's mori. Tschüss, Mann. Ich werde ihn attacken. Hey, du Wichser, du hast die geilsten Bären in deinem Garten, Alter. Pflück das gefälligst. Sag mal, wer ist denn Sie? Denn das kann aber... Bleib smarte! Man, aber es war the biggest Priester! Ich bin ein Price of Life! Und ich sehe es nicht ein, Alter, bei göttlichem Glauben, Alter! Sag mal, ich verstehe kein Wort! Bei göttlichem Glauben, da kann man die Bären nicht einfach hier hängen lassen, die müssen gegessen werden! Das ist ja viel zu schade für die Nature of Life! Ich verstehe kein Wort! Wenn du mit Religion keine... Ach, komm mal her! Sag mal, ich komm her, zu komischer Scheißrentner, komm her! Wenn du mit Religion nicht klarkommst, du kleiner Pissfrosch, dann hau ich hier gleich in die Schnauze. Sag mal, das kann aber. Alter, weißt du, was ich jetzt gleich mache? Ich hole gleich meinen Schwanz raus, Alter. Die Schwanzfliegen, die fressen dir deine ganzen Bären so weg. Aber das wäre doch echt scheiße. Also pflücken wir die vorher. Ihr seid ja wahnsinnig. Komm, Jerry, wir gehen rein in den Garten. Sag mal, du kommst hier nicht ran. Der hat eine Alarmanlage, dieser alte Wichser. Wo kannst du? Hast du bestimmt eine gute Rente. Fährst einen dicken Mercedes, Alter. So ein Wichser, Alter. So ein voll verrentetes Stück Dreck, Alter. Richtig geile Rente. Dicken Garten, Alter. Alles modernisiert mit Alarmanlage. Aber deine Bären pflückst du nicht. Du bist Dreck, mehr nicht. Ich will jetzt ein paar Bären pflücken. Guck mal hier. Ich nehme eine Brombeere. Die ist ja noch gar nicht reif. Ich komm. Die sind viel zu sauer. Aber guck mal hier, eine schöne Johannisbeere in schwarz. Geiles Scheiß. Sag mal, Sie können sich hier nicht... Halt's mal, Wichser! Opa, Gott, Opa, eine Enkelin hat er. Eine Enkelin hat das Stück Dreck, Alter. Eine 19-jährige Enkelin. Guck mal, Jerry. Mann, nein. Pass auf, ich mach mit deiner Enkelin. Komm mal her. Get down with the hell of life. Komm mal her. Guck ihn dir an. Guck's dir an, Opa, während ich dir deine Bären abpflücke und selbst esse. Schmeckt lecker, da blut deine Enkel in mir ein. Das verfickte Stück Dreck einer 19-jährigen Spalte. Sie sind ja Vase. So eine geile Party, Alter. Guck's dir an, was deine gottverdammt dreckige, verfickte kleine Enkelin macht. So ein dreckiges Stück Missgeburt, Dreck. Schade. Mann, wir müssen weiter. Bleib's, Muri. Tschüss, Mann. Ich hab den ganzen Strauch jetzt leer gefressen. Sie sind ja wahnsinnig. Bleib's, Muri. Du bist Dreck und deine Enkel hast Faithful. Nimm ihn doch mal inside the mouth of life. Und jetzt zieh ihn inside the mouth of life. Und los. Geil, Alter. Mann, komm mal down, Jerry. Alter, da drüben, da läuft eine Grillparty. Oh mein Gott, was machen die denn hier, die Furlongs, Alter? Die haben doch normalerweise in Ortenburg einen Selfengarten, aber was machen die hier in The Outlook of Life? Jason of Life, Alter. Rabbit B ist auf der Seite und die Furlongs da auf der Seite. Ich muss mal kurz mit Rabbit talken. Mansa, blieb die mich smarter den Tschüss im Hahn. Pass auf, die haben wir lange nicht gesehen. Die ist ja immer nett. Rabbit B, alles klar bei dir? Mansa! Alles normal bei dir? Na, Rabbit, wie läuft's? Ja, alles normal. Du bist die einzig normale Person hier im Garten. Hast du das mitgekriegt, dass die Furlongs hier grillen? Ja, die sind ja eigentlich ganz alt. Die sind doch nicht nett, das sind die Furlongs. Der ist ein Paintball-Master. Er hat doch einen Paintball-Platz, aber sonst alles normal. Die haben doch ihr eigenes Haus da outside. Was machen die hier im Garten? Die haben sich einen Garten hier noch angelegt. Ich muss mit ihm talken, Rabbit. Aber geil hast du es hier, du. Muss ich sehen. Ich geh mal zu den Furlongs, Alter. Pass auf.
Matthew Furlong, alles klar bei dir. Sag mal, Mansal, was machst du denn? Bleib Smolde! Das ist ja wohl das allerletzte, Alter. Ihr habt einen eigenen Garten outside of the Ortenburg of Life. Und dann bist du hier mit deiner Frau, oder was? Ja, wir haben uns gleich noch einen Zweitgarten, wegen unserer Bären. Wegen eurer Bären! Du und deine Bären, die kannst du ja auch zu Hause anlegen, Alter. Lass mal hier rein. Sag mal, du kommst hier da. Bleib Smolde! Ich bin schon inside. Geil, ihr habt ja richtig Himbeeren hier. Guck mal hier, wie ich mich bediene. Sag mal, Mansa. Und ich gehe mal in die Gartenhütte, das bestimmt Avril. Sag mal, lass Avril. Halt's mal, Wichser. Jerry, komm hier rein. Mansa, ich kann nicht. Komm inside, König, Mansa. Nicht mehr so verdammt nochmal schüchtern, du kleines Stück Scheiße. Mansa, bitte mit Smolde. Sag mal, ihr seid ja total durch... Halt die Fresse, ich geh mal kurz in deine geile Gartenhütte, Alter, ich will einen Kaffee. Mansa, du bist wahnsinnig, das warst du immer schon. Bleib Smolde, inside! Das ist ja richtig nett hier in der Gartenhütte, muss ich sagen, du. Das ist Avril Furlong, Alter, das war doch mal Time, dass ich dich sehe. Pass auf, wie mach. Avril, alles klar bei dir? Mansa! Halt's Maul! Pass auf, wie mach, ticke mir die inside! Hast du ihn schon mal gesehen? Er ist nicht gewaschen. Und er schwitzt und stinkt und die Schwanzfliegen. Ich werde die Schwanzfliegen mal richtig schön über euer Grundstück jagen. Du bist wahnsinnig. Guck ihn dir an. Die werden alle beide gestochen von meinen Schwanzfliegen, Jerry. Aber die Schwanzfliegen gehen nicht an die Beeren. Guck mal, Jerry, die ganzen Himbeeren, die Johannisbeeren, die Stachelbeeren, der ganze Scheiß wird nicht von meinen Schwanzfliegen angegriffen, nur die beiden. So hab ich das aber gerne. Jetzt pflücken wir den Rest der Beeren, trinken noch einen schönen Kaffee und verpissen uns, Jerry Mann. Mansa, bitte mich smolde, tschüss, Mann, wenn du mit dem Ei nicht klarkommst, du bist viel zu soft am Start, ey. Wie soll das mit dir noch weitergehen in Life of Life? Mansa, halt's Maul. Das war ein Drink. Oh, euer Kaffee ist fantastisch. Das ist das Einzige, was ihr drauf habt, ihr komischen Furlongs. Aber geht wieder nach Ortenburg in euer Dorf, Alter. Hier kommt ihr noch nicht zu Searching of Life. Sag mal, du bist wahnsinnig. Deine komischen Schwanzfliegen, die fressen sich hier in unsere Gartenhütte. Furlong, was hast du denn anderes erwartet? Du bist wahnsinnig. Ja. Bleib Smolde, Furlong, Mann. Geh mir nicht auf den Presenter. Der ist schon schmierig genug. Komm, Jerry, wir hauen ab. Sag mal, du hast unsere ganzen Bären abgeflöht. Bleib Smolde. Was willst du denn? Du kleiner Wichser. Natürlich haben wir die und wir werden schön Marmelade machen. Krütze, Marmelade, den ganzen Dreck. Das kannst du denn wieder auf dem Bioladen bei mir im Hofcafé kaufen. Ich habe einen Hofcafé gekauft für 600.000 Euro. Oder waren das 400.000? Ich habe es auf jeden Fall mir leisten können. Ich habe auch eigene Angestellten, Alter. Das sind alles kleine Studentenspalten, die tun, was sie wollen. Ich kann nicht reden, die Talk. Die tun natürlich, was ich will, Alter. Die blonen mir den ganzen Tag ein. Das war ja mal wieder klar, Mansa. Du holst der kleine Studentin und sagst, die kriegen guten Lohn und arbeiten im Café und müssen einen Job machen. Die müssen den ganzen Tag nur blonen, Alter. Die kriegen ihre Münder gar nicht mehr sauber. Sag Mama. Geile Party. Komm, wir gehen wieder back in the Church of Life, Alter. Mansa, da sind wir. Mettenhofkirche. Wieder back. Oh mein Gott, der Wilde, Alter. Der hat voll den Wutanfall. Ich sehe es, Alter. Sein Gesicht, Alter. Wilde, du Wichser, dreh hier nicht durch. Sag mal, Mansa, wo wart ihr? Bleib, Smolde. Alter, dein Blutdruck, dein ganzes Gesicht, das platzt ja gleich, Alter. Ganz ehrlich, dein Face ist mindestens genauso rot wie deine Eichel, Alter. Das Ding rubbelt so jeden Tag richtig auf, Alter. Die pellt doch schon durch, du vollgewichstes Stück Dreck. Einmal nur gefickt in deinem Leben und wichst jeden Tag 10 Mal, Alter. Und wenn der Papst kommt, dann macht er schön Wettwichsen, du Wichser. Sag mal, das stimmt doch gar nicht. Ich hab einen guten Draht. Pass auf, ich werde meinen Papst anrufen. Ich hab einen guten Draht zu dem kleinen Stickfrosch. Ich lade ihn mal ein zur Marmeladenparty morgen. Machen wir alle Marmelade in der Kirchenküche. Sag mal, Mann, pass auf, ich mach. Papst, geh ran, du kleiner Splasher. Mal sehen, ne? Vatikan-Talker, pass auf. Papst, alles klar bei dir. Mach the biggest Christ hier. Es war mal wie Time, was ich was von dir höre. Jo, mach ja alles klar, ja. Komm mal vorbei nach Mettenhof. Wir machen morgen schön Marmelade. Haben beim Förderungs gezockt den Dreck. Marmeladenparty, Papst. Wie läuft's, hä? So, jo, alles klar, ich bin dabei. Hier ist was los. So soll das sein. Alles Namen machen.